Dann, ja, brauchen wir Sand. Ja, wir brauchen Sand. Okay, also haben wir. Ach, da haben wir auch gerade, Mann. Also, ich würde sagen, zu wenig an Clay haben wir nicht, hä? Das ist auch schön, so können wir Bricks machen. Ist auch noch schön. Und Sand, ja. Haben wir eigentlich für die Scheibe, haben wir keine? Ja, haben wir keine. Und wir haben, glaube ich, immer noch genug Scheiben. Ja, nicht, dass ich genug muss nehmen. Aber schon perfekt, also Seele, haben wir gerade alles drum und dran. Sogar Clay, das finde ich so Hammer. Ja, jetzt habe ich da eigentlich. Ah, da ist der Sand, ja. Habe ich da wählen so etwas her da. Genau. Und dort genau das Gleiche. Oh ja. Noch eine sammeln. Ein Sapling. So, da auch. Genau das Gleiche. So. Das sieht doch gar nicht so schlecht aus. Ja, jetzt mal, glaube, noch ein da. Noch ein vom Ding. Genau. Hä? Habe ich da gar nicht her da? Komisch. So, dali. Ich würde sagen, da nehme ich alles weg. Wasser. Kitzel her nehmen wir noch zum ein bisschen wieder schön her da. So. Nehmen wir da auch wieder alles weg, dass man nicht mehr drüber kommt. Nur, dass man da schön über das Wasser hängt. Und ja, Musik geht immer noch nicht. Schießt ein bisschen an, aber ja, so ist es halt. Es geht nicht. Sorry, aber ja. Kann ich nichts dafür. Mein PC, aber dafür schon. Ja, boah, sieht noch gar nicht so schlecht aus. Hätten wir das auch. Ha? Und ich hoffe jetzt mal bald, dass die dummen Dinge fertig sind. Die dummen Samen, die Weizen fertig sind. Da fehlt noch die Tür. Und dann hätten wir das auch. Boah, sehr schön, sehr schön. Ja, ist echt gut gekommen. Machen wir kurz die Tür. Ja, runter mit dir. Da ist halt. Ah, Pressure Plate brauchen wir nicht unbedingt, weil wir schon immer drauf kommen. Das ist auch nicht so gut. So. Ja, dann würde ich jetzt schlafen. Ha? Och, gute Nacht. Und heute ist der Donnerstag. Ja Mann, morgen Freitag und dann haben wir Wochenende. Ich freue mich schon drauf. Was haben wir da noch Schönes? Nichts mehr. Sehr schön. Und haben wir. Oh Mann, warte schon. Ach Mann, ich denke immer. Ich tue das immer umstellen. Sorry Leute, sorry Leute. Und ich glaube, tun wir auch der Welt ein bisschen erkundschaften. Erkundschaften! Was laberst du da? Erkundschaften. Yeah, man, that style. Und wir tun jetzt gerade Isa und Cola. Oh nein, mit dem kann ich, glaub. Doch, kann ich. Cola kann ich, genau. Aber ich sehe, dass man Isa nicht kann, das habe ich auch gewusst. Aber Cola habe ich bei jemandem gesehen, dass man es kann machen und auch selber gemerkt habe. Heute kommt noch Adventure Map raus. Let's Play Adventure Map. Auch wenn ich heute schon eins rausgebracht habe. Weil ich ihn gestern aufgenommen das andere, aber keine Zeit mehr hatte zum Hochladen. Halt ja, es braucht seine Zeit und zuerst im Camtasia hochladen. Und noch tue ich es zuerst dann noch Ding hochladen. Also zuerst in Camtasia, wie gesagt schon. Und dann tue ich es erst in YouTube. Ja, so mache ich das immer. Und es geht recht lang. Ja, es geht echt ura lang, aber es ist mir wert. Mann, hey, jetzt habe ich einen Scheiß. Es ist mir's wert. Ja, und mit dem habe ich eine kurze Pause gemacht vom Aufnehmen, es hat mich einfach angeschissen. Mann, ich hab keinen Bock mehr zum DH. Es hat mich wirklich angeschissen. Immer das dumme Hochladen. Und ja, ich weiß auch nicht, dann habe ich irgendwie keinen Bock mehr gehabt. Ja, so bist halt so, aber jetzt habe ich wieder voll Bock. Wenn wir Eisen finden, habe ich auch immer Bock. So. Und es gibt ja noch schönes Bäumchen. Und da jetzt eine schöne Höhle haben wir. Ach, fuck. Wow. Hey. Ja, mal kurz fackeln. Schwert haben wir auch parat. Sehr schön. Und dann gehen wir mal in die Schlacht. Ja. Hat, ach, jetzt zwei Cola, bin ich blöd, jetzt überall. Oh. Oh, das habe ich nicht wollen. Ach, egal. 63 lang, glaub. Ach man, ich nehme den kurz wieder. Dann kurz cheaten. So, jetzt sind sie weg für immer. Hahaha, ich bin hart, aber wahr. Hart, aber mies. Bewaffnet. Oh, fuck, fuck, fuck. Oh, du Missgeburt, Alter. Das ist so Hammer, die Monster sehen so geil aus mit dem Texture Pack. Miese Monster sind das. Sehr schön, sehr schön. Tun wir kurz nochmal Kohle abbauen. Also Kohle haben wir echt nicht wenig, Mann. Schon gestört, wo wir überall Kohle herkriegen. So. Oh, Pilz jetzt auch unnötig. Weiß ich nicht. Oh, Zombies. Hallo, Kollege, wie geht es dir? Hallo, Döm. Wie geht es dir? Ey, was fährt da? Komm, Angriff. Ja, Mann, nichts hast du mir gegeben. Nichts, nichts, nichts. Tu meine Items wieder weg mit dem. Was gibt's noch schön für schöne Monster? Boah, wir haben eine schöne Höhle gefunden, Mann. Ja, Mann. Gehen wir noch zurück und tun da alles abbauen. Was haben wir gefunden? Eisen zum Beispiel. Und Eisen da vorne. Ja, bald haben wir... Ach komm, nur ein Eisen, das ist eine Verarschung. Ja, jetzt haben wir bald genug Eisen. Aber bald das Deck, also jetzt haben wir dann, glaube ich, das Deck. Das ist doch schön ein Anfang. Ja, Anfang kann man es nicht nennen. Der 24. Let's Play Part. Ja, das ist echt nicht mehr Anfang. Aber ja, ich mache schon schön langsam, wie ich schon ein paar Mal gesagt habe. So, einfach nicht, dass ein Creeper von hinten kommt. Sonst wäre dann leider tot und tot. Tot. Ich bin tot. Und das werden wir noch nicht. Sonst müssen wir wieder zurückgehen und alles holen, Mann. Das ist da. Ja, gehen wir. Oh Mann. Aber irgendetwas höre ich da noch. Vielleicht unter mir. Ich glaube, wir finden nochmal eine Höhle. Mit Monster drin und Skeletttöns. Ja, wie Skeletttöns. Ich glaube auch Skelett. Und tun wir kurz die Kohle hier abbauen. Wenn wir schon finden, müssen wir sie fast abbauen. Aber wenn es gerade ein bisschen langweilig ist und es geht auch lang. Ach man, jetzt macht mir richtig weh, um die ganze Eisenspitzhacke da verbrauchen. Und jetzt ist sie eh grad kaputt. Ja, ist ein bisschen scheiße, halt Stein habe ich nicht mehr, Spitzhacke Stein. Und dann habe ich gedacht, muss ich verstehen. Fucker, Mann! Wo ist der? Hey, so ein Riese gefunden noch, Mann. Sehr schön, sehr schön. Ja, auf das Lang noch. Die Spitzhacke hebt nicht mehr lang durch. Bitte noch der. Und der. Juhu, genau geschafft. Dann würde ich sagen, gehen wir zurück. Ein sehr guter Fund haben wir gemacht. 18 Eisen. What the hell? Ach, ich blöd, das sehe ich dann nie gemacht. Boah, man, 18 Eisen. Hey. Sehr schön für den Anfang. Oh, wieso sage ich immer Anfang? Das ist nicht der Anfang. Sorry, Leute, sorry, Leute. Und ja, eben vielleicht, also nicht vielleicht, ich würde mich sehr freuen, wenn ihr mal einen Kommentar schreiben unter dem Video. Oder könnt ihr am Kanal, oder... Fucker, Mann! Uff, uff, uff. Ich hab Bock zum mit dem Enderman kämpfen, Mann. Eben ja, was da... Oh. Es kommt immer ein bisschen dazwischen, so, eben ja, sorry. Ja, ich würde mich sehr freuen, wenn ihr mal Kommentare würden geben oder auch liken, würde ich wirklich mich sehr, sehr, sehr freuen. Ich freue mich wirklich über jeden Like und wenn ihr mich sogar hure gut finden, abonnieren, über das freue ich mich sowieso hure. Also mehr als hure. Und das wäre richtig geil, wenn ihr das macht. Tun wir es kurz noch innen zum Brennen.